Bist noch auf Grossmeister 2, Brudi? Ja, ich weiß, ich bin gerade jetzt am Umstellen. Okay. Mission müssen wir aber noch wechseln. Machen wir lieber die. Und jetzt so. Kombo. Und das. Ja, und ich denke, mittlerweile dürfte der Stream auch online sein und damit herzlich willkommen zu einem weiteren Part von Anthem mit mir, dem Green Jay, mit dabei, meinem Brudi Dragus. Und ihr seht schon, ich habe heute da keinen Schienenverband oder sonst irgendwas an. Ganz einfach aus dem Grund, weil ich meinen Controller so nicht richtig kann heben. Der rutscht mir die ganze Zeit aus der Hand und das ist nicht so geil. Heißt, wie gesagt, wieder nicht allzu viel erwarten. Ich muss da immer noch ein bisschen aufs Pfötli schauen, aber ja, nicht wundern, dass ich jetzt da nichts anhabe. Es ist noch nicht geheilt. Aber wir sind schon auf einem Zuschauer und dann würde ich dir sagen, herzlich willkommen. So, wo ist mein Feu? So, Feuer. Fuego? Mr. Genau, Senor, Fuego. ich brauche Fuego. Ah, der andere hat einfach Fuego, so ich jetzt auch. Ich habe gerade vorher einen gedreht, der habe ich gesehen, eingeladen. Ja, Nochmal Mann, ja, spielen Mann. und so. Kommt immer die Einladung so genau im falschen Moment, kennen wir doch alle. Ja, das ist schon gut. Ich hätte Ja. nachher auch eine Einladung geschickt. Ah, easy, easy. Ah, dann habe ich dich jetzt nicht gerade irgendwie gestört oder so. Tipptopp. Nein, noch Aber nicht. meine lieben Zuschauer, ich habe mir jetzt etwas überlegt für die langen Wartezeiten für mich. Ich habe da mein DS und ich zocke jetzt gemütlich ein bisschen Pokémon. Ihr könnt mich mal. Ah, Pokémon, oh mein bester Freund, komm retten wir die Welt. Nö. Sweet. So, hat's da irgendwo höchstes Gras? Ich mag höchstes Gras. Höchstes Gras ist immer gut. Gelandet, Bruder, gelandet. Ah, was? Wir haben angefangen. Okay. Ja, gut. Ja, wir Hör, da machen ist ja jetzt nochmal einer. Wir machen dann zwei Aufträge. Berichte zeigen, dass die Kurz. Energiesignale in der Nähe Wir sprunghaft machen dann zwei ansteigen. Aufträge Jeder und dann Rüberruf hast du sieht deinen dir das Schlüssel. Ich habe einen Schlüssel. Alles klar. Ja, dann bekommst du nochmal einen nachher. Für was? Ja, jeden Tag kannst du so gesagt den Schlüssel holen. Nein, ich Weißt will du, nicht! Doch, Bruder, du machst jetzt bloß Nein, nur Mann! 22, dann habe ich alle Kisten aufgemacht. Und mich wundert, ob es nachher keine mehr gibt. Eben. Ja, Allah, wo geht das an? Okay, was müssen wir da so Zeug retour bringen? Ein Gestalterrelikt. Finde die Fragmente und bring sie zurück, um es Ah, einzudecken. shut the fuck up, Matti. Niemand mag Oh, dich. Ursix! Alles klar. Oh, in die Und jetzt diese. Peach. Das ist echt ein harter Kampf. Au. Das ist was aus, oder? Ja, ein bisschen. Alle Feinde. Noch ein Schritt. Oh, Bezwinger legendär. Schön. Ich hoffe, du bist nicht allzu grün und blau. Sehr gut gemacht. Ja doch, ich habe im Moment eigentlich relativ viel blaue Flecken, weil ich beim Sport relativ häufig auf die Fresse gefallen bin. Aber sonst geht's mir gut, danke der Nachfrage, Matti. Uäh! Krabbelfiech. Ich mag's immer noch nicht. So, das ist nice. Ja, wir müssen eh nur die komischen Fragmente finden, fertig. Ja. Ich habe der Aber letzte. ich has mir angewöhnt, alles, was rumkrabbelt, zu killen. Außer die Spinne, die da über mir hockt. Irgendwie, die finde ich okay, weil sie sich nicht viel bewegt. Gut gemacht. Ja, es ist schon fertig. Erledigt. Gute Also Arbeit. da, gerade da so, ja, exakt da geradeaus oben hockt eine Spinne, ganz eine kleine. Also ja, so eine von diesen hure schnellen Viecher da, wo so direkt so Ultraschall-Speed machen. Aber die stört mich irgendwie nicht. Was die Details stören. Ja. Ich glaube, da die grossen Spinnenviecher da haben mich ein bisschen abgehärtet. Das ungewöhnliches Verhalten gezeigt hat. Ich verstehe. Also, nicht da im Spiel, da komme ich immer noch den Durchfall in der Hose über, wenn ich eine sehe, aber ja, wenigstens im Real Life hat es mir ein bisschen geholfen. Das ist doch schon mal etwas. Angstbewältigungstherapie nennt man so etwas nämlich. Ja, es hat auch geholfen, dann müssen wir noch ein paar Mal den Dungeon laufen, Brudi. Ja, aber weißt du, mit Grossen habe ich immer noch ein Problem. Also auch wenn ich jetzt irgendwo Ich da würd in da meiner grad Wohnung würde heftige Vogelspinne Sachen sehen oder so, dann, dann würde ich ziemlich heftig ausrasten und Ah, mich weißt du, wir machen vollpissen grad und meine Machete holen und alles kurz und klein schlagen und dann würde ich mir eine neue Wohnung suchen. Ah nein, wir fangen gerade mit der Grossen an, weißt du. Sonst geht das zu lang. Direkt Schocktherapie. Morgen, wenn du aufwachst, Spinnen vor der Fresse. Alter, ah, ich würde so ausrasten, Mann. Oh, Ja, aber nur du so hättest gut mich noch gemacht. nie so ragen gesehen. Das wäre einfach der Moment, hau ab, hau so schnell wie möglich ab. Der Green Jay ist hässig. Augen aufmachen, scheiße Spinne, platsch, mit der Hand, oh, platt. Ah, okay, cool. Und Ja, vorbei und weg. dann würde ich merken, oh fuck, da stecken ja zwei Zähne in mir drin. Ah, doof. Ja, das ist halb so wild. Ich meine, Ja, voll, der Biss von einer Vogelspinne ist halb so wild, da hast du recht. Ja, so, ja, obwohl die Voll. kannst glaub nicht einmal draussen tätschen, die kann ja ihre scheiß Arschhaare schiessen. Ja. Erstens das, zweitens ist sie verfickt schnell, drittens kann sie rumhüpfen. Ja, viertens ziehe ich einfach den Kürzer. Ja. Ganz einfach, weil ich noch so viel Angst hätte dabei, dass ich zu lang würde zögern. Sie nicht. Obwohl, ich hätte dich jetzt grad echt gern gesehen, so quietschen und so. Ich meine, kann man das so richtig vorstellen, so, Oh, überhitzt wieder. Scheissdreck. Aber sonst, ja, sobald du am Brennen bist, bist du automatisch überhitzt. Du machst dich gut. Aber Bin was nicht am schießt Brennen. uns da an? Haben wir einen verfickten... Ah, da ist ein Titan gefunden. Ah. Oder Killing me softly with his song. Killing me softly. Ah, Wow. Skill aktivieren, da kommen immer mehr Titanen. Sobald das Signal gesendet wird, kannst Ah, du mit ja, wilden was. Tieren rechnen. Ja, schau ja, jetzt sind schon zwei da oben und Das die sollte Zuschauer. auch Jetzt sehr Bam. effizient. machen wir Bam. das so. Und. Scheiße, der habe ich verschillt. Egal. Du hast ihn getroffen, sehr gut. Ich habe keine Ahnung, wie ich das gemacht hätte. Effizient und Hey, schnell. ganz Ja, das- ehrlich, ich habe keinen Bock mehr, das hure violette Zeug Das wäre alles einsammeln. von mir heute, Freelancer. Du hast Ja, es ist halt mehr, damit du die kannst zerlegen. Muss Und ja auch danach nicht sein. kannst du dann kannst du dir aus dem Zerleiten gibt's dir irgendeinen seltenen Ember, so gesagt. Und mit Ja, dem kannst du vor voll. der Quest auf der rechten Seite kannst du halt immer das Zeug machen. Zum Beispiel Ausdauer, also weißt du, dass die Ausrüstung sich schneller wieder aufladet. Also weniger lang warten, bis du da deine Allies und RIs Angriff brauchen kannst. Oder der Combo macht mehr Damage oder Ulti, was auch immer du willst. Ah, Ich drauf brauche halt für geschissen. das. Und da ich das in jeder Quest immer drin habe, tue ich es auch meist einsammeln. Aber es ist nervig, immer am Ende von der Quest das gottverdammte Scheiß legen. Ja, aber weißt du, ganz ehrlich, ich interessiere mich im Moment nur noch für meisterhaft oder legendäres Zeug. Eigentlich nicht mal mehr wirklich für meisterhaft. Ja. Weil Ich brauchen verstehe. tue ich eh nichts davon. Ich würde eh alles nur zerlegen. Ja. Aber auch das ist okay, weil irgendwann kannst du die Waffe selber machen und Skills zumindest auf Meisterhaft und dann bist du froh, wenn du genug Ember hast, um es zu machen. Ja, Weil kriegst du dann nicht auch automatisch die Wurf über, die du gerne hättest. Ja, klar. Was hat's gegeben? Ja, warte, ich zieh mal das Cap ab, das macht da die ganze Zeit Schatten in meinem Face, dann sehen die meine komischen Gesichtsausdrücke nicht, das wollen wir doch nicht. Ja, was auf gar keinen Fall, wenn wir das natürlich. Das ist, ja, so. Nein, das geht nicht. Nein, du. Weißt du, und dann noch so blauen Müll, Alter. Wer braucht den blauen Hure Dreck, Mann? Ja, den braucht wirklich keiner, das ist so. So, ja, danke, endlich stimmt er mir mal zu. Ich finde, da man braucht nichts in dem Spiel, aber ja, leider eben schon. Bist du vor Tarsis retour? Oder hast du Kreis gedrückt? Ich Ah, weiß du es bist nicht mehr. schon Ich im bin. Wartebildschirm. Schon Ja, gut, schon voll. gut. Easy, easy. Alles gut. Jetzt müssen wir irgendeine scheiß Mission machen. Pokémon. Hä? Komm und Was schnapp haben wir- sie dir. Dein Herz ist gut. Wir vertrauen auf unseren Mut. Ah, du musst noch bereit machen. Nein, du sollst meine Was? Aha, hoppla. Du sollst meine Pokémon jetzt nicht wieder fit machen. Alles gut, die sind schon fit. So, jetzt brauche ich aber da noch. Du musst mir da ein paar Sachen verkaufen, Dude. Jetzt ist voll geil, jetzt ist so Pokémon Center und Pokémarkt sind im gleichen Gebäude drin. Oh, haben sie das endlich gemacht? Ja, voll, Alter. Fühle ich voll, Mann. Ich will etwas kaufen. So. Ja, komm, gib mir nochmal so zwei, drei Hyperball. Tipptopp. Dankeschön. Ja, voll, haben wir geschrieben. Und Supertrank brauchen wir auch noch genug. Nehmen wir mal 12 Stück, dann sind wir wieder auf 15. Tipptopp. So teuer diese Scheiße, so teuer. Und Beleber, ja Mann, da brauchen wir mindestens. Oh, Ja, Scheiße, mindestens wir haben sechs. bei dir nicht ein Bild gemacht, Brudi. Der? Ja, das mit den Komponenten, weißt du? Aha, ja, voll. Ja, du. Egal. Warte, ich muss da mal schauen, ob ich irgendwie, vielleicht wenn ich die Kamera ein bisschen dünn. Jawohl, wir machen 2, 3, 4. Aber ich strahle wenigstens nicht mehr ganz so sehr. Wo geht's hin? Da rauf. Und ich flieg wie ein Iron Man oder so, keine Ahnung. Bin so froh. Stechschrund. Aha. Die Waffenlager. Ja. Sehen wir mal, wie es den Scar gefällt, wenn sie die in die Luft jagen. Okay, sind die so schnell tot? Was? Ah, wegen das. Okay. Gut. Hm. Scheiße gewesen. Was So, und ist wir da? sind auf zwei Zuschauer. Herzlich willkommen. Wer zielt auf mich? Don't do this. Don't ziele mir. Nicht cool. Wow! Hallo? Ist das verfickte Lager? Seh ich? Ah, jetzt! Blindness. Ha! Die werden die Scar nicht mehr benutzen. Ah. Habe kapiert. Hi. Hi. Da ist es. Oh, habe ich die Kniescheibe weggeballert? Du zwei, hä? Arschloch. Ist die Scheiße wieder. Ja, pum. Wo haben wir da die? Yes. Das war das letzte Waffenlager. Die Scar werden diese Waffen nicht mehr für Überfälle nutzen können. Das ist es. Ah, ja, voll da hinten macht man Schaden, genau. Well, I remember. Ich glaube, Teil ist somewhat irritiert mich voll. Ja, hab mich auch gerade kurz gefragt, was das ist. Aber du, wird uns noch ein paar Mal passieren, dass wir nicht checken, was jetzt was ist. Ja, das der Interceptor kann das auch, aber ich kann das irgendwie. Ah, gar nicht das denkt. Nicht, dass das Teil gibt und ich scheiße finde. Wow. Hey, ich bin ein Luftdelfin. Hui. Oh, wir sind auf 4 Zuschauer. Da sagen wir doch herzlich willkommen. Ja, herzlich willkommen. Au. Immer schlage ich zum Landen den Kopf an, Mann. Ah, das ist nicht so ideal. Finden Sie die Arkanistenmaschinen. Die Scar dürfen sie nicht in die Klauen bekommen. Aha. Dürfen die nicht, okay. Oder diese, no. Ich werde das Teil nicht wieder da. Wir können mit der Extrahierung beginnen, sobald Sie soweit sind. So, das, Hey, aber hä? Aha. Ja, läuft doch. Wo Oh, ist geh weg. Irgendwo ist so Minenfuzzi, das sind die schlimmsten. Ah, da. Ah. Ja. Ich muss echt lieber mit dem Scheiß Giftsdrach. Daten vollständig. Gute Arbeit, Freelancer. Yeah, jetzt heißt es Nee. demolieren. Schön, schön. So. Ah. Ah, ich schwöre, das ist furchtbar. Verarschen. Wer schießt da? Damit wären wir hier fertig. Wären wir hier fertig? Okay. Das war noch nicht alles. Ja, immer das Gleiche. Sind Sie bereit, uns vor einem instabilen Gestalterrelikt zu retten? Es gibt da eins, das eingedämmt werden müsste. Jawohl, Mann. Nein. Bin nicht bereit. Warum? Ich lasse mir nicht rumbefehlen von dieser Frau. Warum? Kenne die nicht. Warum? Ja, weil ich habe mich nie vorgestellt, die sich auch nicht. Warum? Ja, weil sie ist blöde Fotze. Aber Brudi, hast du nicht Stimme gehört? Ist trotzdem ein gebildetes Stück Scheiße. Ja, das ist sie. Das ist sie in der Tat. Also wenn das die blonde Ische war, dann ja. Die ist richtig. Schalter liegt in Sicht. Ja. Versuchen Sie, ob Sie es eindämmen können. Nein, wir können nicht eindämmen. Ach, das ist. What the fuck? Wow, da hat's so einige, ja. Das ist so sick. Ich mache mit einem Skill gleichzeitig Prime und Combo ab und zu. Nur witzig. Bam. Nochmal. Bam. Ach, Punktspitze. Ah, das kann der Kopf aimen. So gut. What the fuck? Okay. Stopp, Schmiede. Das will ich jetzt testen. Du weg. Wo bist du schon wieder? Und wo haben wir die doch? Ist das die? Schweben Schwachpunktschaden. Sehen Sie die Okay, das Fragmente hab da? ich jetzt gesehen. Wir müssen das Relikt eindämmen. Oder weg. Ja, nein, jetzt hat's. Bam. Egal, jetzt machen wir es erst. Brudi, wir müssen da so Teile sammeln. Und da kommt jetzt unendlich Scheiße raus. Okay. Aber es wird uns kein Loot geben in dem Sinn. Töbe, töbe. Ja gut. Dann fange ich doch da mal an mit einsammeln. Ist das jetzt So. drauf? Ja, voll. Bei den Raubvogeldingern, ne? Und wohin? Ah, da oben. Okay. So. Warte, warte. Das ist Laser gewesen. Und Stimmt. es krabbelt wieder. Da ist ein Da, da, Lieferstar da, da. zu Ihnen unterwegs. 8000, ist das jetzt Alles mehr klar. gewesen als vorher? Blieb, blieb. Piç amına kodumunun bir selektörü top treffen, da. Ich schwöre, das, was du gesagt hast, Mann. 4300. Hm. Fliegen. Ja, voll. Das kannst du eh auf den Kopf. Wer hat jetzt das letzte Fragment? Könnte sein, dass das irgendein scheiß Boss hat, der jetzt respawnt. Noch immer sind Ah nein, Feinde einer in ist der Gegend. drin da. Vernichten Sie sie. Dreh dich mal. Ja, voll. Okay, das wird das Buff, aber was bringt das? Damit ist ja nicht hoch. Macht das eigentlich an Damage? Oh nee. Ja, wir probieren. Oh. Da hat jemand eine Grillparty gemacht. Schön. Barbecue, fein. Ausgezeichnete Arbeit, Freelancer. Sie. Geil, geil. Ah, wir sind durch, jetzt hättest du auch deinen Schlüssel bekommen. Muss ich nicht nochmal eine machen? Ja, wir haben doch jetzt zwei Aufträge gemacht. Ah, sind es heute nur zwei? Okay. Ja, Gemütlich. so wie es mir ist. Aber das siehst du eigentlich meistens gerade beim Rauskommen. So, jetzt ist die Frage, was machen wir, Brudi? Ja, weiß ich nicht. Also ich habe Facecam eingeschaltet, ich kann schon aus dem Grund nicht so hart ausrasten, wie ich letztes Mal. Plus mein Pfötli tut noch genug weh, dass ich da ein bisschen drauf schaue. Ja, ich verstehe schon. Ja, so da mit in die Wand hauen wird nichts. Ja gut, Brudi, du hast noch den anderen Arm, also. Ja, aber mit links schlage ich hure selten zu. Das kann ich voll nicht. Ah, okay. Also ich Dann kann schon fangen wir an. Zuhauen mit links, aber es kommt mir dann irgendwie immer so, ja, keine Ahnung, es fühlt sich an, wie wenn ich so einen Pussyschlag verteile, Mann. Aber okay. Ja, I don't know, what wir machen jetzt? Halten zerlegen, oder? Ah, ficken. Spiele eine weitere Mission. So, bin Ja, bereit. das wäre besser gewesen. Ich habe es leider nicht gemacht. Ja, ich verpeile das immer, dass das neu ist. Das ist aber viel besser. So, bin ich jetzt parat. Ah, du auch schon. Okay. Schön, schön. So, wir sind ja eh jetzt auf Grandmaster 1 am Spielen. Weißt du was? Wir spielen mal festig. Machen wir. Nein, Spinnen machen wir nicht. Oder schon? Ja, können wir schon. Ah, nur für euch, meine lieben Zuschauer. Nur für euch. Ja, alle schön auf sein Gesicht schauen. Aber erst am Schluss. Wir müssen Ja, doch ein jetzt bin ich noch mit bisschen Pokémon beschäftigt. den Anblick verdienen. So, jetzt aber. Ich soll mir die Aether Foundation anschauen. Ist Äther nicht etwas Giftiges? Ich glaube, ich sollte nicht in ein Haus gehen, wo nur schon Gift im Namen hat. Ja. Nein, wir schauen lieber da. Oh, wildes Pokémon, komm und schnapp sie dir. Dein Herz ist gut. Wir vertrauen auf unseren Mut. Drückst du bereit? Ja, schon Machst du wieder. bereit? Meine Fresse, wie viel Mal noch? Ja, immer bright, sie, du Ja, ich bin weißt. nicht bright. Breiter als Türsteher. Also, wenn der irgendwie so ein kleiner Türsteher ist und so. Ah. Ja, Jetzt wenn tut's groß ist, Pfötli ist gerade nicht wieder schlimm, weh. Brudi. Ja, dann muss ich einfach raufhüpfen, zum Mais in die Fresse hauen, aber das ist auch möglich. Nein, einmal das Bein voll grad aufziehen, nachher kommen sie automatisch runter. Nein, das macht Und dann man kannst nicht. du den Ein Arm Typ schön kickt durchziehen. an einem anderen Typ nicht in die Eier. Egal in was für einer Situation du bist. Ausser der will dich Oh. wortwörtlich ficken. Dann darfst Nein, Brudi, wenn es Dann darfst. mehrere sind und so und sie meinen, sie sind King Castream, dann gibst du mal zuerst allen eins und nachher fängst du an bearbeiten, aber irgendwie musst du ja Nein, da. Mann, wenn's so mehrere Leute kommen, dann machst du ganz einfach Knarre ziehen und fertig. Ja, hast immer eine dabei, gell? Das ist ja safe, ich meine. Meistens. Nein, Brudi, ich nicht. Ja, dann besorgen. Und wenn ich so Leute mit Besser ziehe und so, dann habe ich keine Gnade mehr, ganz ehrlich. Dann gibt es für mich keine Regel oder so. Ach, muss es auch nicht. Und Ich gibt's auch finde nicht zwar Leute, so, weißt, wenn du eine Waffe brauchst zum Gewinnen, okay, dann halt. Aber dann musst du dich auch nicht wundern, wie der andere darauf reagiert. Genau. Voll. Also wirklich nichts gegen Waffen und so. Ich stehe auf Waffen. Waffen sind etwas Geiles, aber du musst mit der Antwort rechnen. Immer. Ska haben Versorgungskarawanen mit irgendeiner Säure So, jetzt mal schauen, wie gut wir die scheiß Towers so wegbringen. Nicht, aber ich Ich setze es auf denke die mal Liste. gar nicht. Was? Level 21 beigetreten. Oh shit. Ich weiß zwar nicht, wie das geht, aber okay. Corvus wird es dir danken. Auf Grandmaster 1. Ja, Ja, wahrscheinlich weißt wie bei uns, ja. Nein, das geht ja nicht. Ah Da ist doch. das Relikt. Nein, die können das zweite keine schnelle Stieg machen. Ich mach jetzt da mal schnell Das B. haben wir den Ska zu Leck verdanken. oben, das Du ist ja musst es nichts. eindämmen. Aua. Warum? Immerhin kann man so in die Luft schiessen. Jetzt mal aufhören, dass ich etwas sehe. Arschloch. Okay, das macht es so, was weiß ich. Spaß. Nachher müssen wir unbedingt mal schauen, ob du nicht schon irgendeine Waffe hast, die dir ein bisschen mehr Rüstung gibt. Ja, easy. Und hier taucht noch einer. Down. Und hier noch down. Schön, schön. Hier noch down. Ah, ich liebe Aua. das. Sehr gut. Du hast die Hälfte geschafft. Hey, was hat mich jetzt wieder getroffen? Jetzt. Das ist schon heftig, Mann. Der Ding, das musst du auch reinbringen. Was? So eine komische Komponente. Wenn du ein Combo machst, machst du eine Blitzexplosion nur dort rum. Und die macht bei mir mit Schweben mehr Schaden als. Oh. Was ist da los? Wieso hat's da noch so viel? Die macht mit mir mehr Schaden als der Blitz, wo ich da habe, auf R1. In Form von der Combo. Ist nicht gerade eigentlich behindert gemacht. Okay. Ja, es ist so, keine Ahnung. Kann ja nicht sein, dass etwas, was ein passives Ding ist, mehr Damage macht als ein Skill, den du hast. Weißt du, was ich meine? Na ja. Möglich ist alles. Gibt nichts, was nicht gibt. Ja, gut, stimmt schon. Alter, der Kleine kommt mir einfach go Kills klauen, Mann. So. Hä? Ich muss echt einen mit dem treffen. Da. Gut. Mehr Damage. Shit. Ich mache noch 20, ja. Okay, das ist gut. Oh, come on. Immer wird mir der Kill geklaut, wenn ich den Ulti will einsetzen. Ja, ah, da hat Schweine. Der Hurensohn dort. Das ist er. Der klaut die ganze Zeit Kills. Ich hoffe, das bin nicht ich. Nein, nein, da der Stali 19 irgendwas, Mann. Okay. So, jetzt ah, Kugel, ah, da hat's eine Kugel, die ist bei mir, aber die bringe ich jetzt safe nicht runter, Mann. Ist da hinten. Und ich wette sogar. Ich habe die am Anfang mal geholt. Die wird geschrieben, nein. Zwei. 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 Dann laufen wir da jetzt gleich einmal in die hure Aether Foundation rein. Eingedämmt. Die Skaa haben diese Eier Das zum stimmt, das sehe ich ja nicht. Sie sind mit Säure gefüllt. Haben Sie das Relikt verwendet, um Waffen herzustellen? Gut möglich. Wir sollten uns das zweite Relikt ansehen. Zweites Relikt gefunden. Es scheint den Skaa ziemlich wichtig zu sein. Ja, hier sind auch mehr Eier. Ich glaube, du hast recht, Freelancer. Gut, jetzt die Sniper da muss weg. Das ist ja das Teil. Eure Brüder kommen gerade zuerst. Ja, so. Berühren. Ja. Naja. Das ich So hoffe, die schlecht. anderen machen schon auch irgendetwas. Ja. Ja, Kills klauen. Nein, so allgemein. Ich habe jetzt die komplette Runde gemacht. Gut, eine ist mit meinem Mikro auch bevor das Teil komplett weg ist. Chill mal. Schild weg. Zurückrühren. Du Hurensohn. Ja. Hast du gar nicht wollen, dein Schild aufladen, du Arsch. Ja. Hä? Wo soll's da ein Echo haben? Der Fegel. Einen habe ich und den bringe ich und nachher hat es noch vier, die sind eingeschlossen. Jetzt kommt so eine Art Boss. Ultra Boss. Okay. Der ist so ein Miniboss, da ist er. Ah. Ich bin jetzt gerade mal an den Stab liegt, jawohl. Perfekt. Und jetzt hat es dort irgendwo so einen Schlüssel. Ah, ich hol ihn schon und dann kann man dort wieder. Fuck. So, jetzt können wir. So. Oh, den habe ich einfach nicht getroffen, Mann. Das macht ich schon. Ja, das ist super, wie du so gut geblieben bist. Apropos, jetzt können wir mal schauen auf dem Bildschirm, wie viel Lebensbalken hast du? Ah, wir haben zwar etwa gleich viel Lebensbalken, Brudi. Okay. Ja. Ah, da lebt noch einer. Ah, jetzt nicht. Machen auf. So, eingedämmt. Ich glaube, wir... So, sind wir mit mir mit, Brudi? Oh, aha, ja, voll Kiste. Vermutlich das Ding, das diese Eier produziert. Also willst du sicher, dass ich es beseitige? So lautet der Job. Ich glaube, der Schrei kam aus dem Untergrund. Ich suche dir einen Weg dorthin. Kommt doch direkt über ohne Flüge. Ja, ich weiß doch nicht. Ja. Du bist gerade voll behindert, der Koloss, aber nice. Zurück hat nichts gegeben. Ah, scheiße, auch egal. Es krabbelt wieder. Ja. Ja, du bist nicht mit mir mitgekommen. Aha, ich hab gemeint, ich soll zu der Kiste. Ja, zu der Kiste und dann kurz mit mir mitkommen. Aha, das habe ich nicht gewusst. Ich meinte, ich soll mit dir zu der Kiste. Da hat's Ärzte, die müssen alle sterben. So ekelhaft, Mann. So kein Damage, sorry, also. Die können wir haben. Weh. Grusig, Alter. Grusig. Müsstest du durchs Wasser. Yay, Kloaken schwimmen. Was? Nein, wir müssen da noch rauf. Ja, aber das wissen doch die anderen eh nicht. Keine Ahnung, momentan bist du der Einzige, der da... durch ist. Ich bin da oben. Ah, jetzt doch jetzt. Jetzt bin ich da oben. Ja. Je für ein blaues Scheißteil. Oh nein, einisch weiter. Ah ja. Ja gut, lassen wir uns teleportieren. Meist haben wir ja. Ja eh. Ficke du. Mach auf, die Scheiße. Pass auf, wo du hintrittst, Freelancer. Kommen wir gerade wieder. Schon gut. Das sieht aus wie. Ein weiteres Relikt? Nimm dich in Acht, es ist instabil. Ja, nee. Wehe, du sagst jetzt, ich hab dich gewarnt. Ich werd's mir verkneifen. Aber nur, wenn du die Fragmente einsammelst. Machst du aber kein Damage mit dem Eis. Das ist es. Nimm zwar auch nicht, aber durch die Combo schon. Hung, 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 die Buchi. Scar, sie bohren sich durch die Decke. Sie jetzt Bin wieder da. Ja. Brudi, schau einfach da noch in jede Höhle, gell? Wegen Loot. Es war nur Grandmaster 1, aber trotzdem. Digga, ich sehe nichts von Loot. Ja, einfach in der Ah, in diesen Dingen da drin, Mensch. Ja genau, in die Höhle einmal. So. Weil jetzt werden die auch gekillt dort und so. Scar im Anmarsch. Die sehen noch gefährlicher aus. Hey, was ist los? Jetzt sind schon vier. Hat's da noch zwei Sachen? Sorry, das bin ich gewesen. Dort hinten hat's noch einen, oder? Ah nein. Nö. Nix. Kein Loot, kein Gegner, nix. Alles tot. Gut, aber ich muss ja schon sagen, tote Spinnen sind mir die liebsten Spinnen. Überhaupt, tote Gegner sind gute Gegner. Oh, jetzt wird aber gebumselt. Booms, Booms, waka waka booms, booms, weo, booms. Yes. Ah. Okay, irgendeine tot. Ah, scheiß auf der. Da fehlt immer noch ein Teil. Okay, dann liegt das jetzt. Mach weiter so. Das Relikt ist fast rekonstruiert. Ja, nein, eben, der ist ja voll. Ah, hat er. Nein, Mann, der hat mir ja schon Kills geklaut. Selber schuld. Ich hab Ja, keinen von diesen beiden mehr. 1. Ich meine, wenn ich jetzt mit dem Interceptor da rein wäre, es richtig scheiße. Dann ist so alles grad tot. Ja, ich bin noch lieber hier. 19.000, das ist einfach nichts. Haben wir es schlimmer gemacht? Nein, die Energiewerte stabilisieren sich. Bleib in der Mitte. Jede Einmischung verlangsamt den Prozess. Und Ja. ich bin blind. Ah, da. Jeder unten krabbelt's wieder, Mann. Mhm. Freelancer, du kommst dann Oh, nur raus, wenn du auf der dritte Plattform Kombo bleibst. mehr Kombos machen. Aktionen. Bleh. Irgendeiner läuft da die ganze Zeit vor mir rum. Bruder, du musst weiter raufkommen. Genau, so, dass wir in dem blauen Scheiß drin bleiben. Sagt der, der die ganze Zeit draussen steht. Stehe ich draussen? Die ganze Zeit. Ohne Scheiß. Ah ja. Ja, Mann. Nein, das ist nicht mein Flug. Nicht der da vorne, du, dich meine. Bin ich draussen? Ja. Also jetzt nicht mehr, jetzt nicht mehr. Da bist du wieder Ah draussen. ja, jetzt. Ja, jetzt. Und du stehst die sehe ich ganze das Zeit dort. Ah, ja, Scheibenkleister, sorry. Aber mich da go rumscheuchen, hä? Ja, sorry. Ach, ficke, kein Muni mehr. Muss mal da runter, sorry. Yeah. Ihr sind ekelhaft, ihr Drecksviecher. So widerlich, Mann. So, ah. Das ekelt mir richtig an, das Zocken, Mann. Ah, fuck. Bäh. Okay. Yes, hör auf, vor mir rumkrabbeln, Mann. So geripst. Das klang wütender, oder? Joche Munition von der Television. Nicht schießen, okay. Yeah, jo. What the fuck, ein Schuss. Ah, aber der killt mich. Ja? Was ist da los? Ah. Alter, der andere, Mann. Macht auch nichts anderes als in der Luft oben schweben und mit dem Sniper da die niedrigsten go wegholen. Jetzt jetzt von mir, Brudi. Ach komm, nicht du! Der andere Ja, aber ich Spaß! bin jetzt eben auch grad Nein, weißt du, der andere, ich habe jetzt genau gesehen, er wartet schön, bis du da ein bisschen Vorarbeit geleistet hast, dann snackt er sich Kills. Ja, bringt halt einfach nichts, gell? Ja, aber es regt gleich auf, Mann. Weil bei mir hat er Ja, das das vorher auch auf die jeden ganze Fall. Zeit gemacht. Das auf jeden Fall. Au, hallo, ich fühle mich gerade wie ein Gumpiball, Mann. Green Jay, der Flummi. Boing, boing, boing. Hola. Bäh. Zeit für eine Irgendwas weitere fehlt. Runde Wo? Schwimmen. Ah, da hinten. Absolut nicht beunruhigend. Da ist wieder ein riesiges Vieh. Ja, Brudi, jetzt kommt's. Einmal gehäutet for you. Ja. Ah, jetzt kann ich durch. Ja. Ja, sie, ich verstehe dich. Ja, natürlich ist es nicht okay, Da oben wenn ich ist es, da oben. bleibe. Ja, wo? Schauen Sie in das Loch, schauen Sie in das Loch. Es schlüpft, es es kommt ist so- raus, es Du wird geboren. grusige Scheißviech, du Mann, So ich schwöre. hypothetisch. Was fühlen wir, wenn der Freelancer gefressen wird? Oh, So oh, jetzt schau hässlich aber, dass bist du wieder da unten stehen bleibst. Ja, weg von dort, Brudi, weg von dort, weg von dort. Andere Plattform, sofort, sonst, genau. So, zuerst der andere ist tot. Ja, ich kann's langsam Sonst ein musst du bisschen dich nicht wundern. Nein, du. Ich kann sie langsam. Jetzt schießt sie Netz. Hör auf. Gerade will sagen, ich kann sie langsam und dann kommt sie mir mit Netz. So, jetzt. Eins, zwei, Ich stehe jetzt extra zu dem an und helfe ihm nicht. Jetzt ist es ist eh schon bei der Hälfte. Beim nächsten Mal, wo das Vieh kommt, ist es dran. So zum Kotzen, das Viech. Ey. Jetzt. Da krabbelt es auch noch. Gib mir meine Ulti. Ist das jetzt ein Witz? Ich muss weg. Dann stehen wir dann auf die Wand. Nein, keine Lage nicht. Putz! Putz! Und gefrieren, und gefrieren, und gefrieren, und gefrieren. Wieder da? Ah, ich sehe schon, ich sehe schon. Und drei. Sie ist tot. Du hast es Aber gleich nochmal, weil wir können. Die Karawanen sind wieder sicher. Jetzt erst mal ein Drink. So, du grusige Hure Spinnennutte, du. Weh, Alter, weh bist du hässlich, ey. Da oben, ich mache auf Kiste. Komm mal. Oh, der andere hat auch gemacht. Nice. Jo, ich mach auf. Oh, 4. Perfekt. Nice, und da liegt noch etwas. Schön. Cool, cool. Alle Kisten offen. Schön, schön, haben wir das abgeschlossen. Tipptopp, welche Zeit ist. Gut, ich würde sagen, wir machen nicht mehr lang. Ich muss morgen wieder früh aufstehen. Und jetzt muss ich da mal ein paar Sachen umstecken. Nein, muss ich nicht, ist zu weit weg. Okay. Ja, doch, eigentlich muss ich schon, dass der Scheiß nicht abstürzt. Rutschen wir ein bisschen fügen. Aufladen. Oh, jawohl. Was? Ja, ich habe so einen Eisangriff, den ich brauche. Aha. Wo gesagt vereist, also Prime plus Combo fähig ist, habe ich jetzt mit Aufladung auf. Also eine Aufladung mehr, ich habe jetzt zwei statt einem Schuss und das habe ich eigentlich wollen bei dem. Oh, nice. Ja. Ich habe eigentlich gedacht, ich muss mir die selber irgendwie machen, so gesagt dann. Aber du musst ja immer, bis du mal den Skill machen kannst, musst du 36 Mal brauchen. Also 36 Missionen oder 36 Festungen machen mit dem Skill drin, dass das. Ja, dass das klappt. Ja, du. Meisterhaft, frischer Mut, LMG, nice. So. Höchste Schussrate ihrer Klasse, Ausgeglichenheit des Überlebenden. Letzter Schuss verringert den Rückstoß für 20 Sekunden um minus 50%, stapelbar bis 2. 18 Maximalrüstung und 18 LMG Munition, also Prozent. 5% Eisschaden und 65% Maximalrüstung. Ja, die ist nur gut, damit du einfach mehr Rüstung hast, Brudi. Ah, okay. Das ist nicht gut. Oder wie? Ich finde es gut, ich has gern. Okay, gut. Bla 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 bla. Alter, lebendige Flamme hast du bekommen. Okay. Ja, das ist ein Primer da, die Zielsuche. Und das ist eine geile Komponente. Easy. Ja, da tust du mit der Schrotflinte, wenn alle Pellets treffen, dann ist das Teil automatisch vergiftet. Gedicke, gedicke. Brauche ich momentan mit dem Interceptor. Ja, so ist gut. Ja. Das können wir mal noch behalten und verlassen. Dann würde ich sagen, machen wir noch eine Mission und dann ist gut, oder? Mission oder Festung? Wie meinst du so? Festung. Ich habe noch einen Schlüssel. Hä, wieso geht das nicht? Okay, raus da. Der will mich einfach keine Festung machen lassen. So, wie eine weitere Mission geht's jetzt? Der ist doch voll behindert. Gehen wir halt nach Fort Tarsis und dann von dort aus Mission zurück. Willst du die neu machen? Mit dem Viech? Ja, können wir noch mal probieren, ja. Ja, die sollte ja jetzt nicht mehr so viel Damage drücken. So, weißt du, was für Zeit das es ist? No. Bankzeit. Time, ja. Ja, Mann. Kaum habe ich Nein gesagt, habe ich mir fast gedacht. Herrlich, wie das duften tut. Mächtig, deftig, würzig, gut. Ja. Ja, das ist so. So, ah ja, und dann noch wegen der Lost Place Videos, meine lieben Zuschauer. Wir haben ja vor, in nächster Zeit mal eins zu machen. Wir werden sehr wahrscheinlich in der Nähe von Zürich irgendwo angehen. Wo genau, das werden wir euch nicht sagen. Wir werden einfach die Aufnahmen machen davon, aber um das Ganze noch ein bisschen schützen und auch weil wir nicht unbedingt wollen, dass ihr den gleichen Scheiß macht wie wir, weil das ist immer noch ein Einbruch eigentlich auf ein Privatgelände. Das kann mit bis zu 3 Jahren Haft bestraft werden. Und darum werden wir euch nicht sagen, wo genau wir sind, aber wir werden sehr wahrscheinlich irgendwo in einem Wald, bei so einem verlassenen Einfamilienhaus, werden wir dort mal den ersten Lost Place machen. Und wenn das bei euch gut ankommt, dann gibt's noch in bisschen weiter weg, wie soll ich das sagen, ein bisschen sehr viel weiter weg von uns gibt's dann nochmal etwas richtig Grosses, alte, verlassene Psychiatrie. Und mich persönlich würde die auch reizen, zum go anschauen gehen, weil der Kollege ist schon dort gewesen, der eine, und hat mir ein paar Videoaufnahmen gezeigt, die sie dort gemacht haben, und das ist auch beeindruckend. Und ja, ah, ich muss bereit drücken. Und ja, dann, wir werden das in der Nacht machen. Also jetzt nicht zum für uns Video cooler machen, tatsächlich einfach nur, weil ich keinen Bock habe für ein YouTube-Video Problem mit den Bullen bekommen. Und ja, das heißt für uns aber auch, wir werden uns wahrscheinlich in die Hose schiessen dort. Aber du, wird vielleicht lustig. Mitten in der Nacht, mitten im Wald, in ein abgefucktes, verlassenes Haus. Ja, das wird lustig. Und die Psychiatrie, das werden wir dann übrigens auch in der Nacht machen, ziemlich sicher. Ja, auf das freue ich mich jetzt schon. Mitten in der Nacht in eine verlassene Psychiatrie gehen. Wir sind so scheiß behindert, ey. Aber du, warum nicht, hey, warum nicht? I do it for the views, ich Idiot. Ja, und der Schein hat gerade so cool gelacht, das heißt, der ist auch dabei, der kommt mit. Ja, Kameramann. Ist scheißegal, Hauptsache kommst mit. Und für die, die sich dann fragen, warum sie immer nur den Boden sieht, das ist ja. Das ist, weil er nur den Boden anschaut. Geister? Nein, ich schaue auf den Boden, leck mich. Aber das Gute ist, unser lieber Schein hat eben da wenigstens schon mal einen Vorteil so, wenn irgend so ein gruseliger kleiner Kindergeist kommt, dann schießt der Schein ihn einfach zusammen und schickt ihn aufs Zimmer. Der kann das. Mhm, wir haben Übung. Ja, Mann. Warte jetzt. Oh, ich vergesse, ich hab zwei. Flugunterdrücker. Hab ich auch schon gemerkt. Diese Bastarde. Scheiß Flugunterdrücker. Ich bin Mage. Ja, wir können schweben, Brudi. Jo. Wir müssen unbedingt die. Die? Wir müssen unbedingt die Dinger da, die Towers auf der Seite futsch machen, dass wir können in die Mitte gehen. Wette, jetzt. Ah, da, gefunden. Au. Arschloch Tower, da. Ich habe eingefroren, diese. Oh, ja, gut. Mach kaputt das Scheiß. Schön, hat geklappt. Ja, prima. So, jetzt du. Aber ich habe im Fall immer noch ein sehr, sehr, sehr beschissenes Gefühl, was den Endgegner anbelangt. Nein, nein, das kommt jetzt schon, Brudi. Der wird nicht sehr, sehr viel Leben mehr haben. Und Grandmaster 2 haben, glaub, dreifach Leben, das ist einfach, ja. Übertrieben. Es ist nicht übertrieben, es geht. Also weißt. Ja, habe ich gesehen, wir sind schon eine halbe Stunde dran gewesen, zum draufballern. Ja, und er ist erst mal auf half life gewesen. Das ist übertrieben, Bruder. Das ist, was man übertrieben nennt. Ja, aber wie gesagt, Grandmaster 2 muss ja auch erscheinen, wenn du einigermaßen ein Build hast, weißt du. So meine Meinung. Ist trotzdem übertrieben. Glaub mir Meine nicht. Meinung. Ich merke schon, ich kann eigentlich den Skill permanent machen. So, ich brauche da Munition und so. Und was geht da rein ab? Party. Ja, jetzt Pause haben wir für die Hand. Erst mal mit den anderen weiterspielen. Okay. Ne, dreh dich um. Wie ich da muss umdrehen, Mann. So mit dem Unterarm, Alter. So behindert. Ah, da. Ja. So, und dann. Wir jetzt null. Ja, da, nein, da bleiben. Schön da bleiben. Ah, nice. So. Hey, was passiert da? Sie haben das Konstrukt aktiviert. Und mit Konstrukt meinst du diese gesamte Einrichtung? Ja, die Energiewerte steigen an. Haken hatte Das sind offensichtlich noch weitere Chimären. Experimente auf Lager. Schnurrt Wir sind irgendwas auf von unbekanntem Chimären. Ich habe noch nie einen Terrain. Ad gesehen, Die der Spezialität Chimäre eines heisst. Freelancers. Also eine Chimäre ist ein Fabelwesen. Keine echten Ausgänge. Ja, das ist mir schon klar, was es ist, weiss ich, aber da innen noch nie ein Ad gesehen, das so heisst. Ich habe mir die langsam gemerkt, da kommen jetzt die ganzen scheiß Brecher. Bruder. Ja, da. Siehst du das Gestalterrelikt im Zentrum? Es zu aktivieren wird Ja. dir den Schlüssel geben. Ah, Die den macht Konsole das so. zeigt dir, wie du es lösen kannst. Wenn wir da über- Ich Ach so. drück da nichts. Okay, dann ich mach schon. Ah, es ist nicht schwer, es blinkt auf. Ja, Von uns gesehen okay. jetzt links, dann rechte, dann mittlere. Jetzt nur warten, bis der mittlere blinkt hat und dann drücken. So, jetzt einmal da. Einmal da. Und einmal da. Fertig. Es ist durch. Kommen wir noch rüber, schauen, was die anderen am Fabrizieren sind. Easy. Irgendein Scheiß. Okay, Ich dann gönn mir verpissen da wir nochmal kurz eine Minute Pause. Ja. Wo? Links, rechts, wieder Mitte, oder? Ich weiß es nicht, ich weiß es echt nicht, Bruder. Ich Könnte ja liegen, dass ich nicht zugeschaut habe. Ich mach Selbstgespräche, es tut mir leid. Ja, ich hab gedacht, ich schalte mich einfach mal in deine Selbstgespräche mit ein, so, dass ich mich nicht so alleine fühle. Wir können hoffen, du kannst alles ignorieren, wir sind gut. Ja, aber nein, aber ja, aber nein, Bruder. Ich kann das doch nicht informieren. Unter der Erde, unter Wasser meine ich. Nun, ich frag mal so, hast du Platzangst? Ich habe nämlich große Platzangst. Ich nicht. Faszinierend. Ist noch ein weiter Weg. Ich finde das voll angenehm, wenn ich in so engen Räumen drin bin. Ich habe mich sogar in der Zelle voll wohl gefühlt, Bro. Nein, Mann, was Doch, Zelle Bro. wohlfühlen, Albtraum, Brudi, was erzählst Nein, du Alter, ich da? habe es angenehm gefunden. Ganz ehrlich, sogar die U-Haft, dort ist mir halt einfach scheiß langweilig gewesen, weil ich überhaupt nichts in der Zelle hatte. Ausser halt mein Bett. Aber ich habe es gar nicht so. Keine. Ich finde das noch angenehmer, hast einfach mal wirklich deine Ruhe. Bleiben wir in Bewegung. Freelancer. Ja, In deiner Nähe was braut das sich ein auch. Oh, fünf Kataklysmus zusammen. Zuschauer. Ja, herzlich willkommen. Ah, okay, dann werde ich das Zeug nicht mehr ansprechen. Erinnere mir, Cataclysm Wenn so viele Ja, Leute zuschauen, das sind zu viel. Alles direkt, sofort, schnell, schnell. Cool bleiben. Wir haben alles im Aber ja. Wie, was, runterlassen? Ja, es hat so Säulen angehen, Viereck Aha. oder Dreieck drücken. Achso, ich je muss nachdem. weiterfliegen. Ja, die kommen nachher Zeit. Aha, okay. Ja gut, ich schaff schon. Fünf. Einmal weg da. Voll der komische Gang zum Durchfliegen, Mann. Oh shit, das schaffe ich doch jetzt bestimmt nicht. Yalla, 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 yalla. Na, fick dich, du Piç amına kodumunun. Hat das gelangt? Ja. Gut. Yay, ich habe nichts Dummes gemacht. Hä? Dort zeigt es an, wieder zurück. Müssen wir wieder zurückfliegen? Ja, Ah, okay. nachdem wir das gemacht haben, wieder zurück. Easy. Ja, der ist scheiße. Oh, wir haben einen Kommentar bekommen. Kommentierte Kommentar von kommentierte Kommentierer. Moment. Experimente, die Monster. Was hatte Harken nur vor? Mein Sie waren Kanal. schon seit langer Zeit hier unten eingesperrt. Da hier. Als wenn wir sie einfach in Ruhe gelassen hätten. Und Hätten sie Pro das jetzt Gamer, #TacoGang. Was geht, Brudi? Was geht? Komm, drehen. Vielleicht einfach den Bildschirm wieder nicht drehen, wo ich Scheissdreck. So. Gut. Und dann wieder da runter. Rauf, meine ich. Natürlich nicht, aber. Und morgen wieder GTA? Ja, kann ich. Ich denke schon. Ja, wenn's Sollte sein möglich muss, sein. Wenn's sein muss. Ich schwöre. Warum? So. Nochmal öffnen diese. So, und? Und wo ist der Taco-Hut in dem Game? Ja, das Game hat keinen Taco-Hut. Das ist ein riesen Nachteil und ja, ich habe mir schon überlegt, das Spiel gar nicht mehr zu zocken, weil es einfach keinen Taco-Hut hat. Ja. Ja. Ah, du weißt ja, so wie das ist halt, andere Spiel, andere Sitten, andere Länder, andere Titten, ha? Gute Arbeit. Ah, Brudi, der ist gut. Ja, like it. Dankeschön, Dankeschön. Irgendwas Genaueres? Jetzt komme ich da sogar noch grüne Scheiße über, Mann. Was will ich mit grünem Müll? Kaltherzig. Kurze Antwort? Du hast einen Lecci bekommen und ich komme grünen Müll über, Mann. Ja, ich würde dir echt gönnen, Brudi. Grünen und blauen Müll habe ich bekommen, Alter. Zum Kotzen, Mann. Das Spiel könnte auch ein bisschen nachsichtig mit mir sein, wegen dem habe ich mir die Hand gebrochen, hallo. Nicht die haben nur Aber vier, Brudi. mittlerweile, wenn ich... Au. Au. Au, Streckenfinger, au. So, meine Hand ist nicht mehr angeschwollen. Das ist doch schon mal gut, das ist ein Vorteil. Daran, Corvus für ihre wissenschaftliche Präzision zu Aha, danken. falsche Ding. Weißt du was? Wir sind da eh beschäftigt. Ich werde das mal machen. Gehen wir da aus dem Weg. ist der warte mal. Einzige Weg wieder nach draußen. Wo Du musst die der ist Symbole das? auf einer 30, Karte okay, finden, um super, das Rohr passt. zu öffnen. Okay, die dort hinten sind am Fighten und der Schein macht Arbeitsbeschaffung. Nein. Nicht? Dings da, sie, alles gut. Geh mal weg! Julian Pitch, ich fick deine Mutter, wenn du noch einmal da. Bist das du gewesen? Ich? Spinnst? Nein, wo funk zu doch mir dort gekommen nicht ist. rein. Ich bin da grad. Nein, das Hä? ist der Twizzler. Ah. Jetzt können wir killen. So, ja, ich muss kommentierte Kommentare von kommentierte Kommentierer an. Warte. Machen Sie. Machen Lass Sie dann die morgen mal. GTA zusammen spielen. Okay, ja. Und Stream muss mal wieder Videos machen. Yo, ich muss auch wieder mal ein paar GTA-Videos rausbringen. Alter, mein Pfötli, Mann. Scheissdreck. Wohin? Ah, nach oben. So gesagt, Retour und dann im Stock rauf. Aha, da kann. Hä? Hä? Ja, keine Ahnung. Hilfe! Oh Mann! Ich weiß nicht, wo durch! Du musst wie von dort, wo wir gekommen sind. Digga, jetzt geh doch einfach weg. Du gehst mir so auf die Eier, ich schwöre Ja, dir. sorry, aber ich weiß sie nicht woher. Aha. Du, weißt der andere da. Wenn die mich nicht stört, kannst du sie einmal machen, in einem Rutsch ganz schnell. Ah, aber er schaltet da die ganze Zeit wieder dazwischen, oder was? Nein, er kommt einfach an. Er schaltet zwar nicht rein, aber er geht mir auf die Eier, weil er dort steht. Das macht mich nervös. Ich weiss ja nicht, will er drucken oder will er einfach nur zuschauen. Aber zuschauen ist so ziemlich so So, jetzt behindert. Jetzt müssen wir nochmal live rauf. Weil er soll da die Brecher go killen. Okay. Aber eben, wir können nicht alles haben von den Leuten. So, mal schauen, ob ich das schaffe auf einen Rutsch. Naja. Bevor die kommen. Du weißt ja, wie man sagt, ich sitze im Schlauchboot und hol mir einen runter. Muss mich beeilen, das Schlauchboot geht unter. Wo ist die Sind wir da Szenerie? noch? Wo ist die fucking Szenerie? Nein! Allah. Ich geh mal, wann streamen wir dann? Ja, keine Ahnung, erstmal arbeiten und so, muss schauen, wann fertig und alles. Keine Ahnung. Tolle Arbeit. Okay, mach weiter. Wie hoch denn noch? So langsam müsste ich die Oberfläche erreichen. Also sicher mal bis 4, 5 Arbeit, dann noch etwa eine Stunde Hauseweg und dann, Was ist? Moment. dann zocken und so. Je stärker die Energie, desto größer die Abscheulichkeit. Harken schuf das Herz des Zorns. Wenn das hier sein Ich will Versuchsgelände war, nicht. dann ist hier alles möglich. Es ist noch nicht jetzt, Brudi. Ah, ich will trotzdem nicht. Mhm. Ich will einfach freischließen jetzt. Kommt das nur mir so vor oder werden die Dinge seltsamer? Seltsamer als Gestalterchaos? Seltsames ist unser täglich Brot. Die Informationen, die ich zu Dr. Harken sammeln Oh, konnte, Mission sind interessant. Impossible. Noch sind wir nicht in Sicherheit. Die Gestalterenergie ist besonders intensiv. Wow. Ich kann verstehen, warum er dieses unterirdische Konstrukt gewählt hat. Cool. Gewonnen! Ja, da hat's jetzt sind gerade was gespawnt. Da ist Und es wieder. Kiste! Sicher, ob ich Damn. herausfinden möchte, was das war. Oh, das ist ja richtig nice. Mit dem Kombo, Kombo, Kombo. So. Und Twitch, ja, das bringt mir uns wenig. Einfach Hügel sammeln. Ja. Es wäre zwar besser, aber ja. Au. Oh, tschüss. Wo ist diese Scheiße da? Au. Ja. Ach. Ja, alle haben. Au. Was ein Arsch, das Loch, dieser Geschützturm. Ja, sag's nicht, vor allem wie viel. Energie ist Und gar nicht unglaublich. dazu an Bereite dich vor, auf ausweichen. die Krönung Voll. Von Harkens grotesken Experimenten zu treffen. Viel Glück, Freelancer. Und weiter nach oben. Sie. Oh nein. Nein, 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 jetzt kommt's, oder? Oh nö. Ich flieg schon mal nach oben. Ganz, ganz weit nach oben. Ich komme auch, ich komme auch. Ah, es wird schon klappen. Ich Weiter geh mal geht's gar nicht auf, okay. Ich höre da was, wo kommt es? Seht ihr das auch? Das ist Nein, keine ich seh gewöhnliche nix. Furie. So etwas habe ich noch nie zuvor gesehen. Ah, dort. Ausweg. Na, viel Spaß. Ich Überwachen. würde schon längst schreien. 20, ja. Also ich mache jetzt einfach das, was du mir da geraten hast, mit dem Kreisli ausweichen. Es erschafft Tore. Rechne mit Feinden. Ah, sehe ich, wir sind vor. Alter, was ist ein Nottenviech, ich schwöre. Aber ich habe kommentierte Kommentar von kommentierte Kommentierer in der kommentierte Kommentarsektion. Oh, Slendy schreibt, will er auch zocken. Ja, bald du hast wieder Internet, Bruder. Bald, bald. Oh, neue Wohnung. Ich Ja, hoffe, alles sehr. gut dort. Gut eingelebt schon alles auspackt. Nie, es geht immer Monate, bis man mal alles hat, was man haben will. Aber hoffe, es sind gut angekommen, ohne Komplikationen. Hoffen wir Oh, doch. hat der Beach gegeben dort. Achtung, er macht Ich wieder schwör. seine Blitze. Ja, Mann. Wupp. Lass das. Ja. Nein, wenn ich jetzt Ulti mache, ist Waste, oder? Ich mach Ulti. Ich auch. Das wird der mehr will. Eine Hä? Verschwendung. Einfach ausgewichen, die Sau, Mann. Diese Kugeln Ja sind gut, ich Ja, brauche jetzt Munition. Ja, jetzt kommen die Kugelis. Ja, Mann. Gut, ich habe Munition. Fliege wieder rauf. So, und Schwebemodus activated. Und schießen auf diese Drecksau, diese verdammte. Oh, ausweichen. Ausweichen, ausweichen, ausweichen. Ja, kaputt. So, jetzt. Hat nicht geklappt mit dem Ausweichen. Egal. Ah, schon wieder nicht, ey. Soll ich mir mal ein bisschen abziehen, dass da meine Ulti kommt? Du, ich sehe gar keinen Lebensbalken von dem. Scheiße. Ich Komme, hab's jetzt ich komme, ich komme, ich komme, ich komme, ich komme. ein bisschen idiotisch. Ah, So, ich hab mich nicht mehr getroffen. Dankeschön. Schon Ist gut. der dritte, oder? Das hat dir gar nicht gefallen. Weiter so. Ah, der macht jetzt nochmal das ein Ding. Wir sind schnell, glaub. Aha. Okay, das ist kacke. Ein Hit und ich bin weg. Au. Ja, diese Kugel Ah, weg. jetzt sieht man wieder etwas. Schön. Erstmal da, wo bist Oh, bald bist du down. Du, ah! Ja, jetzt kommt er mit seinen Flattern und so. Du Fotze, Alter. Du Wichser, weißt du was, jetzt ist er weg. Vor dir, Schlag zu, Bruder. solange sie Vor am dir, Boden nicht ist. Bruder, vor dir. Dankeschön. Und wieder nichts Tolles. Ja, wow. Sorry, dass ich das so sage. Hä, was? Ja, betreiben die Meisterhafte und du nicht gescheit, ist gar klar. Ich schwöre, Alter, ich bekomme nichts Gutes. Ein meisterhaftes Ding habe ich bekommen, sonst alles da der violette Scheissdreck, Mann. Er ist so behindert, Alter. Naja, egal. Ah, dann würde ich sagen, gehe ich jetzt noch schnell in die Schmiede und dann ist gut für heute. Hm, jetzt im Ernst. Will jetzt wissen, was es geht? Kurz. Was ist der letzte Buch? Nein, genau die Scheiß, wo ich schon habe. Tü! Die letzte, wo ich nicht brauche. Ja, geil. Man kann Ach, nicht come immer on. abblicken. So. Aha. Chimärische Komponente. Da wären wir wieder bei der Chimäre. Ja. Und. Aha. Wassers Überraschung. Okay. Klingt interessant. 75% maximal. Aha, Schild. Ah, ja gut. Scheiß auf Schild. Chaoshagel, so. Aha. 13% Erntebonus. Aha, also wenn ich da dann meine eigenen Felder bin am Beackern und so, dann. Nein, draussen. Wenn du draussen so Sachen einsammelst, gibt's Ah, dann. alles klar. So Loot und so. Yes, sir. Sir, ja, Sir. Ja, da können wir eigentlich auch wieder alles. Ah, habe ich wieder nicht gemacht, toll. Wie viel Wiederaufladung hat die Scheiße? Vor Tarsis. 15, 15 wäre 30, okay. Was für eine Scheiße. Was denn los? Ja, ich habe genau Komponente bekommen, die ich schon habe. Ach so. Ach so. So. Also. Gehen wir da noch zu der Kammer. Um ein paar Sachen löschen, weil wir das Limit wieder überschritten haben. Angeblich. Ja, du musst eh anfangen, alles, was lila ist, direkt löschen, Bruder. Ja, voll. Aber weißt du, ich drücke mich automatisch Kreisli, teilweise auch, obwohl ich Löschen im Kopf habe. Und dann bin ich halt wieder aus dem Menü raus. Dann schießt es mir auch wieder rein. Ja, verstehe. Sturmgewehr haben wir jetzt da. Boah, so viel bekommen, so viel violette Scheiß, Mann. Ja, komm, klappt schon. Wir machen jetzt einfach genau runter bis auf 249 und dann gehen wir noch schnell in die Schmiede. Schauen, was wir dort Neues bekommen haben. Irgendwelche Folien. Keine Ahnung. Mal gucken. Nee, mein Jung. Oh. Ha, ich bin auch schon legendär, schön. Ja, das geht jetzt irgendwie, hat der Murat hat was gesagt, dass ich jetzt runtergesetzt. Ich weiß nur nicht, ob bei wie viel schon. Entweder ab 700 oder schon ab 600 irgendwas. Nice auf jeden Fall, gell? Voll. Paket mit Bergerrüstung. Sieht noch geil aus, Mann. Keine Ahnung. So ein creepy Helm. Ja, der neue Storm-Outfit, meinst Nein, ah ja, doch, klar, Storm, ja voll. du? Ja. Ja, es ist Geschmackssache, gell? Ich finde es jetzt auch nice. Also. Hm? Der Helm aber einfach nur, der Rest ist so ein bisschen, Ja, nicht der wirklich Rest viel anders als der Rest. voll. So. Meh. Schmiede. X drücken, ne? Ich sehe, was ich Und tun kann. Aussehen. Der Folien. Händler des Donners, stets zu Diensten. Hä? Aha. Also ich bekomme nur so Müllfolien über, Mann. Ja, die ganzen Folien sind Müll, Alter. Ich habe jetzt wahrscheinlich gleich alle und außer die, die du kaufen kannst, sind die meisten einfach nur Scheiße. Aber ich finde die, die du jetzt kaufen kannst in der letzten Zeit nicht. Mhm. Nur das Ja, auch Lila. so mit dem violetten Zeug, orange. Wow, hure schön, Alter, hure schön, hey. Ja, Mann, die sehen alle kacke aus. Dir fehlt nicht. Haben wir da noch irgendwas bekommen? Nö. Gut. Dann würde ich sagen, wäre es das gewesen für heute mit Anthem. Ich hoffe, ihr habt Spaß gehabt. Und wir hören uns morgen. Bis dann, euer Green Jay. Peace.